السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Seine Mutter hieß Habib. Salma, Abdurrahman und Aisha waren seine Kinder. Hazrat Khirash hat in der Schlacht von Badr und Uhud teilgenommen, hat 10 Verletzungen in der Schlacht von Uhud bekommen. Er war ein sehr guter Bogenschütze. Der zweite Gefährte ist Hazrat Ubaid bin Tayyihan. Hazrat Ubaid bin Tayyihan, sein Name wird auch Atiq bin Tayyihan überliefert. Seine Mutter hieß Layla bin Atiq. Er war der Bruder von Abul Haytham bin Layhan und er war der Unterstützer von Abdul Hashim. Er ist mit 70 Ansar, er hat mit 70 Ansar an der Bait al-Uqba teilgenommen. Er hat an der Schlacht von Badr mit seinem Bruder teilgenommen und auch an der Schlacht von Uhud hat er teilgenommen und hat dort gekämpft und ist dort den Märtyrertod verstorben. In einigen Überlieferungen heißt es, dass er in der Schlacht von Safin an der Seite von Hazrat Ali radhiyallahu anhu den Märtyrertod starb. Hierbei gibt es eine Meinungsverschiedenheit, aber in beiden Überlieferungen wird gesagt, dass er den Märtyrertod gestorben ist. Tabri sagt, dass Hazrat Abad auch in der Schlacht von Badr teilgenommen hat und Hazrat Ubaid, dass er in der Schlacht von Yamama den Märtyrertod starb. Ein weiterer Gefährte ist Abu Hanna bin Malik. Seine Kunia war Abu Hanna, Malik bin Amr war sein Name. Muhammad bin Waqti hat ihn zu den Gefährten von Badr gezählt. Über seinen Namen gibt es auch unterschiedliche Überlieferungen. Seine Kunie wird auch als Abu Habba überliefert.
Muhammad bin Umar Waqti sagt, dass es zwei Abu Habba gibt, ein Abu Habba bin Amr und ein Abu Habba bin Abd Amr. Und diese beiden haben in der Schlacht von Badr teilgenommen, haben nicht in der Schlacht von Badr teilgenommen. Und derjenige, der an der Schlacht von Badr teilgenommen hat, seine Kunia, sein Pseudonym war Abu Hanna. Abdullah bin Zaid bin Saliba ist der nächste Gefährte. Er wurde auch als Abdullah Zaid bin Ansari bezeichnet. Abu Muhammad war seine Kunia und sein Vater hieß Abu Zaid bin Saliba und er war auch ein Gefährte. Er gehörte dem Zweigstamm von Khazraj Banu Ishman an. Er hat an der Berte Akba mit den 70 Ansar teilgenommen und an der Schlacht von Badr, Uhud, Khandak und an weiteren Kriegen an der Seite des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam teilgenommen. In der Schlacht und im Sieg von Mekka hat er eine Flagge seines Stammes getragen. Er konnte Arabisch schreiben. In dieser Zeit war es sehr unüblich, dass Menschen in dieser Zeit geschrieben haben. Ein Sohn von ihm hieß Mohammed und eine Tochter, deren Mutter von Yemam war. Sein Bruder Hurais bin Zaid war auch ein Gefährte von Badr und eine Schwester von ihm hieß Qurayba bin Zaid und sie war auch eine Gefährtin des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam. Er ist der Gefährte, der im Traum die Worte des Asan gehört hat und diese hat er den heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam mitgeteilt und der heilige Prophet hat daraufhin Hazrat Bilal geboten, diese Worte für den Gebetsruf auszurufen. Hazrat Abu Umair bin Anas Ansari überliefert, dass seine Onkel sagten, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam überlegt hat, wie die Menschen zum Gebet gerufen werden können. Und es wurden verschiedene Vorschläge gegeben. Zum Beispiel, dass eine Flagge emporgehoben werden sollte, dass die Menschen diese Flagge sehen und daraufhin zum Gebet kommen. Aber der heilige Prophet war nicht zufrieden mit diesem Vorschlag. Und er hat auch nicht den Vorschlag angenommen, ähnlich wie die Juden zum Gebet zu rufen. Daraufhin wurde ein Vorschlag gegeben, wie die Christen zum Gebet zu rufen. Er hat diesen Vorschlag auch nicht angenommen. Und der Gefährte war sehr besorgt und hat gebetet. Und im Traum hat er diese Worte gehört. Er sagt, er sah im Traum eine Person, ich fragte zu ihm, er hatte etwas in seiner Hand und ich fragte, ob ich dies kaufen könne, mit dem etwas ausgerufen wird. Und die Person sagte, was möchtest du damit tun? Er sagte, ich werde damit zum Gebet rufen. Und daraufhin hat diese Person mit ihm zusammen die Worte des Asans wiederholt. Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu an la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Ashhadu anna Muhammadar Rasulullah, Hayya ala salah, Hayya ala salah, Hayya ala falah, Hayya ala falah, Allahu Akbar, Allahu Akbar, la ilaha illallah.
Die Übersetzung lautet: Allah ist der Größte. Man hört das Asan, aber man versteht die Worte nicht. Allah ist der Größte. Allah ist der Größte. Dies sagt man 4-mal und ich bezeuge, dass niemand anbetungswürdig außer Allah ist. Dies ruft mal 2-mal aus. Dann, ich bezeuge, dass Muhammad sallallahu alaihi wasallam der Gesandte Allahs ist. Dies wird auch 2-mal wiederholt. Dann, Hayya al-Salah, kommt zum Gebet. Kommt zum Gebet. Hayya al-Falah, kommt zum Erfolg. Kommt zum Erfolg. Allah ist der Größte. Dies sagt man wieder 2-mal. Und dann, La ilaha illallah. Es gibt keinen Anbetungswürdigen außer Allah. Dann heißt es, nach dem Wiederholen dieser Worte sagte diese Person, wich sie einen Schritt zurück und sagte: Wenn ihr nun zum Gebet steht, sollt ihr folgende Worte sagen: Allahu Akbar, Allahu Akbar, Ashhadu la ilaha illallah, Ashhadu anna Muhammad Rasulullah, Hayya al-Salah, Hayya al-Falah, Qad qamat as-Salah, Qad qamat as-Salah, Allahu Akbar, La ilaha illallah. Hier sind die gleichen Worte wie im Asan, außer Qad qamat as-Salah, was bedeutet, dass das Gebet jetzt begonnen wird. Der Gefährte sagt, als es Morgen wurde, kam ich zum heiligen Propheten und erzählte ihm von diesem Traum. Und der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Wenn Gott es möchte, dann ist es ein wahrhaftiger Traum. Du sollst dich mit Hazrat Bilal stellen und ihm diese Worte sagen und wiederholen, denn seine Stimme ist lauter als deine und er wird diese Worte ausrufen. Und er sagt, dass er zu Hazrat Bilal gegangen ist und ihm die Worte gesagt hat und Hazrat Bilal diese vorgetragen hat und ausgerufen hat. Hazrat Umar sagt, als er diese Worte hörte, hat er schnell seinen Umhang genommen und ist zum heiligen Propheten gegangen und sagte: Ich habe dieselben Worte auch in meinem Traum gehört. Und der heilige Prophet sagte: Aller Preis gebührt Allah. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte: Aller Preis gebührt Allah und nur Allah. In Sirat Khatam al-Nabiyyin sind einige Dinge ergänzt worden von Mirza Bashir Ahmad Saib aus verschiedenen historischen Dokumenten. Er sagt, als es noch kein System gab für das Ausrufen des Gebetes und zum Rufen für das Gebet, kamen die Menschen ohne dem Asan zusammen, dass man sich gegenseitig gerufen hat. Als die erste Moschee nun gebaut wurde, hat man darüber diskutiert, wie nun zum Gebet gerufen werden kann. Verschiedene Vorschläge gab es. Es wurden Vorschläge gegeben, dass wie die Juden oder wie die Christen ausgerufen wird. Hazrat Umar radhiyallahu anhu sagte, man kann eine Person das Gebot gibt, dass er laut zum Gebet ruft. Und dies hat dem heiligen Propheten, dieser Vorschlag hat ihm gefallen. Und Hazrat Bilal wurde daraufhin auserwählt und er hat dann stets für das Gebet gerufen. Er sagte, dass man kommen solle für das Gebet, als es Zeit war für das Gebet. Nach einer gewissen Zeit ist die gleiche Überlieferung erwähnt, dass Hazrat Abdullah bin Zayd bin Ansari die Worte des Asans beigebracht wurden in einem Traum und er diese dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam dargelegt hat.
Er sagte, ich habe dies in meinem Traum gehört. Und der heilige Prophet sagte daraufhin, dieser Traum ist von Gott und er solle diese Worte Hazrat Bilal beibringen. Das heißt, als Hazrat Bilal mit diesen Worten das Asan ausgerufen hat, kam Hazrat Umar sehr schnell zu ihm und sagte, O Prophet Gottes, die Worte, die Hazrat Bilal heute geäußert hat, zum Gebetsausruf, habe ich auch in meinem Traum gehört. In einer anderen Überlieferung heißt es, dass der heilige Prophet sagte, überdies ist auch eine Offenbarung herabgesandt worden. Es heißt, Hazrat Abdullah bin Zaid, dem im Traum diese Worte beigebracht wurden, hat sein Vermögen als Sadqa gegeben. Er und sein Sohn haben durch diesen Vermögen, was sie hatten, gelebt. Doch er gab dies als Sadqa, als Almosen. Als er das Vermögen dem heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gegeben. Sein Vater kam zum heiligen Propheten, sagte, Abdullah bin Zaid hat sein Vermögen als Sadqa gegeben und er hat sein Leben dadurch verbracht. Und der heilige Prophet rief Hazrat Abdullah zu sich und sagte, wahrlich Allah hat dein Sadqa angenommen. Jedoch solltest du dies als Erbe deinen Eltern zurückgeben. Und die Kinder und die Eltern haben einen Anteil von diesem Vermögen erhalten. Einmal hat der heilige Prophet seine Fingernägel Hazrat Abdullah als Tabarruk, als Segen gegeben. Dies deshalb, weil sein Vater in der Hajjatul Wida am Ort Mina zu ihm gekommen ist. Und der heilige Prophet hat an diesem Ort das Opfer verteilt und die Opfergaben verteilt. Und der heilige Prophet hat seine Haare auf ein Tuch gelegt und diese verteilt und seine Fingernägel auch geschnitten und verteilt als Tabarruk, und Hazrat Abdullah hat diese erhalten. Das heißt, dass von Hazrat Aisha, dass einmal eine Person zum heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam gekommen ist und er sagte, wahrlich, ich liebe sie mehr als alles andere, als meine Familie. Und ich liebe sie mehr als meine Kinder. Als ich zu Hause war, habe ich an sie gedacht und ich hatte keine Geduld. Und ich kam nun zu ihnen und ich sehe sie. Als ich über meinen Tod und ihren Tod nachgedacht habe, habe ich gedacht, dass wenn sie in das Paradies kommen, werden sie mit anderen Gefährten in Rängen erhöht werden. Und wenn ich sterbe, weiß ich nicht, ob ich gewisse Ränge erhalten werde und ich sie sehen werde. Dann wurden von Hazrat Jibrail al-Islam einige Verse des Heiligen Korans offenbart. Dass diejenigen, die Allah und dem Gesandten Gehorsam leisten, die sind diejenigen, denen Allah Segen gegeben hat. Sie sind als
als Propheten, als Siddiq, als Wahrhaftige, als Shahid, als Zeugen und Saleh bezeichnet. Diesen Vers geben wir als Beweis, dass eine Person in der Gefolgschaft des heiligen Propheten die Ränge erhalten kann von Salihin bis zum Nabi, bis zu einem Propheten. Einen Rang des Propheten erhalten kann, als ein Prophet, der nicht gesetzbringend ist. Und der heilige Prophet hat auch für den verheißenen Messias in einer Überlieferung als Nabiullah bezeichnet, als Propheten Allahs. Deshalb glauben wir an den verheißenen Messias als Propheten, als einen nicht gesetzesbringenden Propheten, der in der Gefolgschaft des heiligen Propheten gekommen ist. Und nur in der Gefolgschaft des heiligen Propheten kann das Prophetentum voranschreiten. Und nicht nur wir glauben dies und haben diese Bedeutung so gedeutet, sondern auch Imam Raghib sagt, dass Propheten, die kein neues Gesetz bringen, in der Gefolgschaft des heiligen Propheten sallallahu alaihi wasallam kommen können. Und ich habe dies nun kurz erläutert, damit man diesen Sachverhalt versteht. Imam Zaghani sagt, dass in einem Buch erwähnt ist, dass Hazrat Abdullah bin Zaid Ansari derjenige war, der in einem Traum die Worte des Asans gehört hat. Es heißt auch, dass eine solche Sache, dass mehrere Menschen darüber gesprochen haben und dann dieser Vers herabgesandt worden ist. Es heißt in weiteren Exegesen des Heiligen Korans über Hazrat Subhan, der heilige Prophet hat Hazrat Subhan sehr geliebt. Hazrat Subhan hat den heiligen Propheten sehr geliebt und als er einmal zu ihm gekommen ist, war er sehr verstimmt und traurig. Und der heilige Prophet fragte ihn, was los sei, und er sagte, ich habe sie seit einigen Tagen nicht gesehen und ich war deshalb sehr betrübt. Und dann, als ich über den jüngsten Tag nachdachte, wurde ich umso trauriger, denn sie werden im Paradies mit anderen Gefährten in Rängen erhöht werden und ich weiß nicht, ob ich überhaupt in das Paradies komme und ob ich diese Ränge erhalten kann, um sie zu sehen. Dies war die Erläuterung von Hazrat Subhans Ereignis. Es heißt weiter, ich werde über Abdullah bin Zaid weiter berichten, dass er arbeitete zu Hause, dass sein Sohn zu ihm kam und ihm berichtete, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam verstorben sei. Und er sagte, O Allah, nimm mein Augenlicht, dass ich jetzt nach dem heiligen Propheten niemanden sehen möchte. Es heißt in Shara Darkani, danach verlor er langsam sein Augenlicht, seine Sehstärke, bis er blind wurde. Über seinen Tod von Abdullah bin Zaid heißt es, dass
Einige berichten, dass er nach der Schlacht von Uhud verstorben ist, aber die mehrheitliche Meinung ist, dass er an allen Schlachten teilgenommen hat und in der Ära von Hazrat Usman radhiyallahu anhu verstorben ist. Und wenn wir dieses Ereignis, das ich gerade berichtet habe, auch mitzunehmen, dann ist diese zweite Überlieferung eher als richtig anzusehen, dass er später verstorben sei. Hazrat Muaz bin Amr ist der nächste Gefährte. Er gehörte dem Zweigstamm von Banu Khazraj an. Sein Vater hieß Amr bin Baju. Er hat den Märtyrertod in der Schlacht von Uhud erhalten. Sein Bruder war Mawis bin Amr. Er war auch an der Schlacht von Badr beteiligt. Seine Frau hieß Subeta bint Amr. Sie gehörte dem Stamm Banu Saida an. Abdullah und Abu Amama, 2 Kinder, wurden von dieser Ehefrau geboren. In Sirat ibn Sham heißt es über die Annahme des Islam von Hazrat Muaz. Ich habe darüber vor einem Jahr berichtet, dass diejenigen, die nach der Bai'at Akbar nach Medina zurückgekehrt sind, haben sie die Botschaft des Islam verbreitet und über die Schönheit des Islam gesprochen. Muaz bin Amr hat an der Bai'at Akbar teilgenommen und hat den Glauben angenommen. Und sein Vater war jedoch ein Oberhaupt eines Stammes und hatte im Haus ein Götze aus Holz aufgestellt und ihn angebetet. Als einige Medinenser den Islam angenommen hatten und auch der Sohn von ihm, Hazrat Muaz, und auch an der Akbaisania teilgenommen haben, dann sind sie zu Amr bin Jamr in sein Haus gegangen und haben den Götzen genommen und ihn zum Müll geworfen. Und als der nächste Morgen begann, sagte er, das Unglückselige: Warum habt ihr meinen Götzen genommen? Er ist dann gegangen nach draußen und hat gesucht und hat seinen Götzen gefunden, hat ihn sauber gemacht und wieder nach Hause gebracht. Aber tagtäglich ist es so geschehen, dass nachts dieser Götze herausgenommen wurde und nach draußen gebracht wurde und weggeworfen wurde. Dann jeden Morgen er dies zurückgebracht hat. An einem Tag legte er sein Schwert neben dem Götzen und bedrohte seinen Sohn. Und denn die Jungen, dass er nicht weiß, wer das ist, aber dies sofort aufhören solle. In der nächsten Nacht wurde der Götze erneut aus dem Haus genommen von den jungen Muslimen und auch von seinem Sohn. Er wurde an einem anderen Platz gelegt. An einem Brunnen befestigt. Und am nächsten Morgen suchte er erneut und
fand ihn nicht, und als er an dem Platz, wo er den Götzen in den Tagen zuvor gefunden hatte, und als er nun zum Brunnen kam und den Götzen sah, dass er befestigt war, sprachen die jungen Muslime zu ihm ein und verkündeten ihm auch die Botschaft, dass er verstehen möge. Und daraufhin hat er auch den Islam angenommen. In der Schlacht von Badr heißt es, dass als die Schlacht begann, 2 Ansar-Kinder neben ihm waren, 2 Ansar-Jugendliche. Und er fragte sich und überlegte, wären doch starke Kämpfer neben mir, sodass ich mit großer Motivation in die Schlacht gehen könnte. Als er dies überlegt hatte, fragte der Rechte ihn, indem er auf seine Schulter die Hand legte und tippte, fragte er, wer ist Abu Jahl? Denn er beleidigt den heiligen Propheten und hat ihm sehr viel Leid zugefügt. Auf der anderen Seite der Jugendliche, der links neben ihm stand, fragte dieselbe Frage, und er zeigte zu ihm, dass dies Abu Jahl ist. Daraufhin stürzten sie auf ihn ein und töteten ihn. Daraufhin kamen sie zum heiligen Propheten und fragten, wer von euch beiden hat ihn getötet? Und sie wussten, wir beide haben ihn getötet. Beide, die Schwerter von ihnen waren mit Blut überströmt, sodass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, ihr beide habt ihn getötet. Und beide hießen Muaz bin Abu Jamun. Nun, die Begebenheit zum Tod von Abu Jahl, hier gibt es bestimmte Überlieferungen. Es heißt in der Überlieferung Bukhari, dass Muaz bin Abu Jamu und Muaz bin Ughar ihn getötet haben. In einer anderen Überlieferung ist Muaz und ein anderer Name erwähnt. In Bukhari heißt es auch, dass Muaz und Muawis 2 Söhne von einem Gefährten ihn umgebracht haben. In einer Überlieferung von Bukhari ist es erläutert, das heißt, dass Hazrat Anas berichtet, dass der heilige Prophet in der Schlacht von Badr, an dem Tag der Schlacht von Badr, gesagt hat, dass jemand schauen solle, wer Abu Jahl getötet habe und wie es ihm geht. Und daraufhin ging eine Gefährte dahin und sah, dass die Söhne von Afra, Muaz und Muawis, ihn getötet haben. Und er sah ihn am Schlachtfeld liegen. Und Abu Jahl sagte zu ihm, er lag im Sterben, gibt es eine größere Person, die du getötet hast? Man liest im Bukhari, dass 2-mal Muaz der Name erwähnt ist und einmal Muaz und Muawis. Einmal werden diese als Söhne von einer Person bezeichnet, als Brüder. In einer anderen Überlieferung sind sie nicht als Brüder bezeichnet worden. Nun, wie kann dies erläutert werden? Es heißt, dass in einer Überlieferung heißt, dass Muaz und Muawis 2 Brüder ihn getötet haben und später Abdullah bin Masud Abu Jahl, als er im Sterben lag, getötet hat. In einer anderen Überlieferung heißt es,
dass auch Muawwiz bin Afra auf ihn eingeschlagen hat. Deshalb ist auch sein Name erwähnt, dass zwei Brüder ihn attackiert haben und auch der Sohn von Arfa. Somit kann es sein, dass diese drei Personen ihn attackiert haben. Allama Badruddin Ani schreibt, dass in Sahih Muslim geschrieben steht, dass Muaz bin Amr bin Jammu und Muaz bin Afra ihn getötet haben, den Abu Jahl. Des Weiteren heißt es im Bukhari Kitabul Jihad, erwähnt ist, dass Muaz bin Amr auf die Beine von Abu Jahl eingeschlagen hat und ihn vom Pferd gestoßen hat und dann Muawwiz ihn attackiert hat. Und später Abdullah bin Masud ihn den letzten Schlag gab mit seinem Schwert und ihn getötet hat. Nun, diese Überlieferungen sind deshalb alle zusammengekommen, weil alle drei Personen daran beteiligt waren, Abu Jahl zu töten. Abdullah bin Masud sagte zu Abu Jahl, als er im Sterben lag, das Unglückseliger, du wurdest gedemütigt und bist in den Augen von Allahs gedemütigt. Und Abu Jahl zeigte immer noch Stolz und war voller Hochmut und fragte dann auch, wer die Schlacht gewonnen hat. Und dann Hazrat Abdullah bin Masud antwortete daraufhin, dass die Muslime den Sieg errungen haben. In einer anderen Überlieferung heißt es auch, dass Abu Jahl sagte, dass er, also Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dass ihm gesagt werden solle, dass ich mein Leben lang sein Feind war und auch jetzt soll gesagt werden, dass ich immer noch sein Feind bin. Hazrat Abdullah bin Masud hat das Kopf von Abu Jahl getrennt von seinem Körper und hat diesen zu heiligen Propheten gebracht. Und der heilige Prophet sagte, so wie ich der Erhabene aller Propheten bin und meine Umma, meine Gemeinschaft, die erhabenste aller Gemeinschaften ist, so ist dieser Feind der Pharao meiner Umma, der Feind. So wie es im Heiligen Koran heißt, dass das Meer als der Pharao ertrank, sagte er, ich glaube, als er im Sterben lag. Aber der Pharao dieser Zeit, der Gegner der Muslime, ist hochmütiger als der vergangene Pharao, denn dieser hat immer noch nicht Reue gezeigt. In einer anderen Überlieferung heißt es, der heilige Prophet sagte, als er den Kopf von Abu Jahl sagte, dass aller Preis gebührt Allah, der den Muslimen Ehre gewährt hat. Des Weiteren heißt es in einer Überlieferung, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, jede Gemeinschaft hat einen Pharao, einen Feind, der als Pharao bezeichnet wird, und dieser Pharao der Zeit wurde
vernichtet. Das heißt über Osman, dass er in der Ära von Hazrat Usman verstorben ist. Hazrat Abu Hurairah sagt, dass der heilige Prophet sallallahu alaihi wasallam sagte, dass Muaz bin Amr bin Jammu ein wundervoller Mensch war. Barmherzigkeit sei auf diese Menschen, die in der Liebe des Propheten versunken waren und die Zufriedenheit Gottes erlangen wollten. Ich werde eine Namaz-e-Janaza leiten von Herrn Sultan Ahmed Sahib, der am 27. März in Islamabad verstorben ist. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah gehören wir und zu ihm kehren wir zurück. Sein älterer Sohn ist der Schwiegersohn von 4. Khalifen. Er war ein gebürtiger Ahmadiyya Sultan Ahmad Harun Sahib. Sein Vater hieß Malik Sultan Sahib. Er hat mir im Alter von 23 Jahren an der Hand vom 2. Khalifen das Bett abgelegt. Er war der einzige seiner Familie, der Ahmadi geworden ist. Hazrat Muslim Maud hat für seine Hochzeit gesorgt. Mit einer Frau, die aus einer sehr geehrten Familie aus Punjab stammte. Sein Großvater hieß Malik Sultan Khusru. Als Indien und Pakistan noch eine Kolonie waren, hatten diese Personen aufgrund ihrer besonderen Stellung einen besonderen Rang inne. Malik Sultan Ahmad Sahib nach seinem Sohn, der 4 Jahre nach der Annahme seines Sohnes, hat er die Islam Ahmadiyyat angenommen. Sie waren, obwohl sie sehr vermögend waren, eine hohe Stellung im weltlichen Sinne hatten, auch sehr religiös. Und deshalb haben sie sich auch für das Religiöse interessiert und den Islam bzw. die Ahmadiyya angenommen. Der 3. Khalif sagte, Chaudhry Muhammad Fateh Ali Sal, er war ein sehr geehrter Mensch. Als ich noch jung war und unerfahren, hat er mich mitgenommen und mir sehr weitergeholfen. Die sagt der 3. Khalif. Und ich habe durch ihn die Liebe zu den Menschen in den Dörfern gefunden. Und wenn ich jetzt einen Menschen in einem Dorf sehe, von einem Dorf stammend, bin ich sehr glücklich, ihn zu treffen. Und mehr als eine Person aus einer Stadt. Dies sagte er in Nikah von Malik Sultan Ahmad Sahib. Daraufhin hat er das Nikah von Malik Sultan Sahib geleitet. Und er sagte, so wie unsere Vorfahren, unsere
Älteren dem Glauben gedient haben, auch unsere Nachfahren, und durch diese Personen auch eine große Leidenschaft und Eifer im Glauben zeigen. Und so sagt, dass dieses Gebet auch für seine Nachfahren gelten solle. Und Sultan Sahib hat sehr viel Dienst geleistet. Frauen berichten, dass er hat sich sehr um Arme gekümmert und um Frauen gekümmert und für ihre Rechte. Das heißt, dass sie nun Angst haben, dass sie nicht diese Rechte bekommen werden. Weiterhin, dies ist aus einem Gebiet von Attic, ist ein sehr entlegenes Gebiet und sehr hartherzige Menschen leben hier. Seine Schwester sagt, dass der 4. Khalif wie einmal geschrieben hat, dein Vater Colonel Sahib war wie ein nacktes Schwert, und auch über seine Brüder kann man die gleiche Aussage tätigen. Es herrschte viel Feindschaft aufgrund von Ahmadiyyat und auch über gewisse Eigentumsstreitereien. Es hat auch ein Mordanschlag stattgefunden gegen Malik Sultan Sahib. Er hat diesen knapp überlebt. Er hat sehr viel für die Armen geleistet. Sein großer Bruder schreibt, nach dem Tod von unserem Vater war er derjenige, der uns geführt hat. Und wenn es Aufgaben und Entscheidungen gab oder Ratschläge, die getätigt werden können, dann war er bereit und dann war er da. Und er war ein sehr großer, liebender und voller Eifer für die Jamaat und für das Khilafat. In der Zeit der Auswanderung von 4. Khalifen war er bis Karachi auf dieser Fahrt dabei und anwesend. Das heißt, dass Briefe von 4. Khalifen noch vorhanden sind, in dem der 4. Khalif ihn als General der Ahmadiyyat bezeichnet hat. Rashid Saab schreibt, wenige wissen dies, dass er war sehr regelmäßig im Tahajjud-Gebet, und weil er selbst dies nie erwähnt hat. Und ich hätte es auch selbst nie erfahren, wenn ich nicht einmal mit ihm zusammen eine gewisse Zeit verbracht hätte, wo ich krank war, und dann sah ich ihn, dass er regelmäßig beim Nawafil-Gebet und bei der Rezitation des Heiligen Korans war. Und daraufhin sagte ich zu ihm, dass ich einen Bediensteten rufen kann und anheuern kann, und er sich diese Schmerz zufügen müsse, mir zu helfen und seinen Aufgaben nachzugehen. Aber er sagte, nein, wieso soll ein Angestellter hier helfen, wenn ich doch da bin und dich unterstützen kann und dir helfen kann. Er hatte überhaupt nicht
diesen Gedanken, dass er ein Sohn von einem Nawab ist, von einem Gärten. Seine Tochter schreibt, dass ihr Vater ein sehr verbunden war mit dem Khilafat und er hat uns stets geboten, zu beten, in allen Angelegenheiten zu beten. Er war ein sehr tapferer Mensch. Er hatte vor niemandem Angst außer Allah und war stets für den Dienst an die Menschheit bereit. Er hat sehr viele Sozialarbeit getätigt. Er hat 8 Schulen erbauen lassen. Er hat Grundstücke gegeben für Schulen, Friedhöfe. Hat vielen Menschen zur Arbeit geholfen. Möge Allah Barmherzigkeit erweisen und auch, dass seine Nachfahren gute Taten begehen und fromme Taten begehen und verbunden bleiben mit dem Khilafat. Ich werde das Namaz Janaza Ghaib nach dem Gebet leiten. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر